Musik Lieber Güttler, ich wünsche Ihnen zu Ihrem 90. Geburtstag alles Gute, Gottes Segen und dass Sie noch viele schöne Stunden im Kreise Ihrer Lieben verbringen dürfen. Außerdem sitze ich hier vor Ihrem Lebenswerk, dass Sie mit viel Mut, Einsatz, Pionier, Erfindergeist und persönlichen Einsatz in etwas Großes verwandelt haben. Sie waren der Geist, der in der Landwirtschaft wichtige Akzente gesetzt hat. Vielen herzlichen Dank. Unsere Häuser arbeiten jetzt oder unsere gemeinsame Verbindung ist jetzt, wenn ich so sagen darf, vielleicht 40 Jahre oder länger. Dafür war es eine schöne Gemeinschaft. Herzlichen Dank. Musik Hallo Fritz, vielen Dank für die Einladung. Wir kennen uns jetzt schon über 20 Jahre und ich habe in dir einen väterlichen Freund gefunden. Danke dafür. Ich wünsche dir noch alles Gute zu deinem Ehrentag. Hallo Herr Güttler, ich wünsche Ihnen zu Ihrem 90. alles Gute zum Geburtstag, viel Gesundheit und dass Sie noch beide viele Jahre gesund bleiben und bei uns. Musik Grüß Gott, Herr Güttler, ich wünsche dir noch ein paar Jahrzehörten. In guter Gesundheit, ich habe von Sie sehr viel gehört, besonders von Anton Birla, er war Ihre beste Arbeitskamerad damals. Sie war ein guter Techniker für diese Landmaschinen bei Entwicklung und verleichtern die landwirtschaftliche Arbeit. Ich wünsche für Sie noch ein paar Jahre, Jahrzehnte in guter Gesundheit. Sollen Sie nicht krank sein und alles Gute. Bleiben Sie noch da. Auf Wiederhören. Ja, hallo Herr Güttler, wir von der Firma Grimboldt Metallbau wünschen Ihnen alles Gute zu Ihrem 90. Geburtstag, Gesundheit und auf ein beiniges Wiedersehen. Herr Güttler, ich wünsche Ihnen alles Gute zum Geburtstag. Musik Alles Gute zum Geburtstag wünsche ich Ihnen, Herr Güttler, und viel Gesundheit, das ist wichtig. Alles Gute zum Geburtstag, Herr Güttler. Musik Hallo Güttler, ich wünsche Ihnen alles Gute zum 90. Geburtstag, viel Glück und Gesundheit. Alles Gute zum 90. Geburtstag, Herr Güttler. Alles Gute zum 90. Geburtstag, Herr Güttler. Musik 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 Alles Gute zum Geburtstag auf Rüttelhof. Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute, Herr Güttler und gesund bleiben. Grüß Gott, Herr Güttler. Ich bin auch schon länger in der Firma und ich muss sagen, was Sie für uns getan haben. Sie haben sehr viel für uns getan. Sie haben unsere Arbeitsplätze gesichert. 90 Jahre ist ein schönes Tag des Alters. Ich wünsche Ihnen vor allem viel Gesundheit. Alles Gute auf dem weiteren Lebensweg. Dankeschön. Hallo, Herr Güttler. Ich wünsche Ihnen alles Gute zum Geburtstag. Dass Sie gesund bleiben und das Leben noch ein bisschen genießen können. Alles Gute zum Geburtstag. Dass Sie gesundigen, gut sind während des Lebens为ens richter kommt,